Von all den vertrauten Weihnachtsklängen ist dieser mit Sicherheit der beliebteste. Kevin! Kevin allein in New York. Meine Familie ist in Florida und ich bin in New York. Merkwürdigerweise verlieren wir nie unser Gepäck. Wieder einmal könnte diese Familie, die so gern zusammen ist... Was willst du? Ist für McAllister reserviert? Nicht weiter voneinander entfernt sein. Er ist in New York. Das sind tolle Ferien. Nur zwei Dinge können diese Ferien vermiesen. Und die sind gerade angekommen. Hallo, Freundchen! Haltet das Kind auf! Schnappt es! Wo ist der hin? Ich bin hier oben! Holt mich doch! Da musst du dir schon was Besseres einfallen lassen! Gegen euch zwei Idioten kann noch jedes Kind gewinnen. Gebt ihr endlich auf? Habt ihr die Nase voll? Niemals! Was für Idioten arbeiten in diesem Hotel? Die größten von New York. Kevin allein in New York. Was hast du für ein Rasierwasser? Das ist Petroleum! Tja, also wieso sollte jemand ein Seil in Petroleum tränken? Fröhliche Weihnachten! Oh! Oh! Don't do! Vielen Dank.